Kasia und Pichu Tante Agure Kasia und Pichu Tante Agure Kasia und Pichu Grüß euch Kasia und Pichu Hat man die Dorota Gseht ihr Tante Hyrota Und da seh ich alles Gute für die Hochzeit Und haben sie frei Keurig Katjusha und Piotr Pazdrablen was es Njom Svetbe Babuhaj Kasia und Pichu Liebe Kasia und Pichu Von der Zeit Ich habe mich gefragt, dass ich Ihnen einige Dinge auf der maternischen Sprache hat es noch 5 Minuten und ich habe mir gedacht, dass ich vieles zu tun aber ich sage Ihnen zwei Dinge Ich möchte Ihnen viel ehrlich und viel zusammen Ich bin froh und vieles Ich bin froh und ich bin froh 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 Liebe Kasia und Pichu Liebe Kasia und Pichu Ich wünsche euch und ich liebe dich und ich bin froh und ich bin froh. Ich hoffe, dass ihr mit einem schönen Tag und ihr seid wie ein Pappus. Tschüss. Tschüss. Kasia und Pichu Getting froh Wir sind von Indonesia Hallo Kathia und Pichu Ich bin Fisch Mrey Helen. Ich habe einen Kopfsch bei dir Sie sagen, die Rüden sind nur die langen von der Erfahrung. Ich wünsche Ihnen eine ließe Zeit. Ich wünsche Ihnen einen guten Freund. Ich wünsche Ihnen eine ließe Zeit. Ich wünsche Ihnen einen guten Freund. Ich wünsche Ihnen einen guten Freund und einen schönen Freund. Und Sie sind ein sehr viel Spaß. Sie sind von Indien? Ja, von Indien. Ich wünsche Ihnen einen Nalisa. Ich hoffe, dass ihr ein fantastisches Brüllüpp und ein Spaß macht. Ich hoffe, dass ihr euch nicht zu trinken, wenn ihr ein Brüllüppet habt. Ich hoffe, dass ihr euch ein guter Brüllüppet habt. Und dass ihr euch nicht zu drehen, Kinder und Taekwander. Skål! Alles Gute zum Hochzeit-Tag, Kasia und Pichu. Viel Glück! Kasia und Pichu. Ich wünsche euch alles Gute auf Türkisch. Wo du hast die Läggis. Ein guter, ein guter Bühl. Hochzeit! Kasia und Pichu. Ad nucias celebrandas. Wo bis. Omnia bono, Grator. Und abundanzia. Laetitia. Und Concordia. Sempre, simple und vita besta. Ich wünsche euch viel Glück. Kasia und Pichu. Alles Gute! Tschüss! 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 Kasia und Pichu. All the best to you from Café Pichu's Vienna. Hello Kasia and Pichu. This is Tony from Down Under Australia. Wishing you the best in your marriage. And this is my wife Fiona. She has something to say too. Congratulations. I hope you have a lovely day. And good luck and treat your wife well. It pays well to treat your wife very well. Well, a Australian man treat their wives well. Okay. Congratulations. Ciao. Oh, good day. Oh, good day. Kasia, Pichu. Apa kabar? Selamat menikah ya. Selamat bahagia. Bye bye. Kasia i Pichu, życzę we wam tego co najlepsze. To znaczy tego, żebyście poślubie nie zrobili się starzy grubi i nudni. Tylko byli zawsze piękni, młodzi, zajebiści i zakochani tak jak teraz. Gratuluję.